Der 20-Fuß-Container, das unbekannte Wesen. Unbekannt deshalb, weil die Kiste ja nun mal keine Fenster hat. Und somit bleibt von außen betrachtet völlig unklar, an welcher Stelle welche Last steht. Daher gehen wir bei unseren Berechnungen natürlich immer von einer gleichmäßigen Beladung aus. Und das möchte ich heute mal im richtigen Leben nachstellen, um den sehr positiven Effekt des Krone-Traktionshecks mittels einer Fahrzeugwaage zu visualisieren. Und dieses Traktionsheck haben im Übrigen alle neu entwickelten Krone Containerchassis. Dessen kompakte Bauweise verbessert, Nomen est omen, die Traktion der Zugmaschine, weil einfach mehr Gewicht auf die Antriebsachse gewuchtet wird. Hier verhält es sich genau wie beim Drehmoment Kraft mal Hebelarm. Und den Hebelarm nach hinten reduzieren wir um etliche wertvolle Zentimeter. Andererseits dürfen wir natürlich auch die Aggregatlast nicht aus den Augen lassen, denn das könnte teuer werden. Hier steht ein 20-Fuß-Container heckbündig auf dem TU45, also dem Chassis mit dem kurzen Radstand und einem Frontausschub. Das Containergewicht beträgt exakt 23,8 Tonnen und daraus resultiert eine Aggregatlast von 24 Tonnen. Also selbst im Fernverkehr alles im grünen Bereich. Und für die Traktion der Zugmaschine respektive der Triebachse stehen 4.420 Kilogramm zur Verfügung. Bei diesem älteren, nicht mehr ganz tageslichttauglichen Schlachtross TU4 erhöht sich die Aggregatlast schon auf 25 Tonnen. Und der Druck auf die Triebachse reduziert sich auf 3.490 Kilogramm. 25 Tonnen Aggregatlast sind natürlich innerhalb der 150 Kilometer vollkommen okay. Aber im Fernverkehr bedeuten mehr als 5% Achslastüberladung 80 € und ein Treuepunkt in Flensburg für den Fahrer und den Fuhrparkleiter. Und im Ausland können die Strafen sogar noch drakonischer sein. In Österreich zum Beispiel kann es dir passieren, dass du ab 2% Achslastüberladung an der Weiterfahrt gehindert wirst. Zu guter Letzt wollten wir noch die Aggregatlast des TU45 voll ausreizen, also knapp 27 Tonnen. Es müssten 26.900 X sein. Und vermelden dafür ein imposantes Containergewicht von 27,3 Tonnen und 4.920 Kilo auf der Triebachse. Es gibt also jede Menge gute Gründe für die neuen Krone Containerchassis.